Wir sind jetzt gerade auf dem Weg zum Weihnachtsmarkt. Ist er wieder und schnarcht wieder wie jedes Jahr? Jedes Jahr liegt er da. Was siehst du denn da schönes? Die hintere schwarze, die ist schön. Mit dem braunen, der drin schwarz. Aber es steht kein Preis drin. 169 Euro. Und hier voll schön. Guckt euch das mal an. Mein altes Kosmetikstudio. Schöne Modelleisenbahn. Ich liebe Modelleisenbahn. Süß. Die fährt. Aber bloß Rückwärtsung. Wir sind gleich da. Mal gucken, was da so los ist. Weißt du, der schwarze Adler? Jetzt fokussiert er so schlecht wegen den Lichtern. Das ist die Jeze. Naja, das ist immer ein maßen doofen Weihnachtsmarkt hier. Habt ihr eurer Arsch oder habt kein Weihnachtsmarkt? Doch, egal. Schon lange. Letztens war noch ein Mitteladermarkt. Bis zum nächsten mal. Oh! Du weißt! Dann ist mir die Beobachtung. Oh! Mehr Leute, die sind in der Welt. Oh, wir también durch uns. Nur wenn die Beobachtung. Willst du dir was Schönes zu essen holen? Ich schaue es schon mal. Die Lichter sind echt heftig. Da können wir uns reinsetzen da. Was? In diesem Ding, da haben wir sonst immer drin gesessen. Ja, ich wollte schon so stehen. Was trinkst du, Deppi? Ein Glas. Ein schwarzes Bier. Ich trinke einen Rumba mit Schuss. Und ein Rum. Der hat schließlich 149 Euro gekostet. Ja. Du weißt, was das Schöne dran ist? Was denn? Was ist das Schöne? Ein Braubelchen zu essen. Ist eine Bärle. Ich brauche aber eine Bärle an. Soll ich hier rüber geh? Nö, du rüber geh. Nö, du rüber geh. Ja ja... Kürzer? Nee, nee. Pizza? Nein. Zäh, viele können ja alles nicht essen. Schmeckt es denn wenigstens? Naja, mir auch schon glücklich. Wir gehen jetzt erstmal nach Hause zu Seppi, weil der Weihnachtsmarkt ist schon klein und schon wieder vorbei. Und Seppi, wie fandst du es? Wie ist es so, ne? Bier zu teuer, Bratwurst zu teuer. Der gehört, alles zu teuer. Die Preise gehen, in der Großstadt ist es natürlich viel viel teurer. Da kannst du ja vielleicht vier Euro oder so für eine Bratwurst bezahlen. Ich habe gar nicht geschaut, was es jetzt um den Ding kostet. Autoskode? Knapp vier Euro. Ich weiß es nicht. Ich kann mich auch täuschen, 3,50 Euro. Schau, wenn alle dort stehen, da sind Schnarchzapfen. Lass uns hier ein schönes Foto machen.